James Bond auf dem Weg zur Queen, der echten. Königin und Agent sorgten 2012 für Aufsehen im Eröffnungsfilm der Olympischen Spiele in London. Good evening, Mr. Bond. Good evening, Your Majesty. Die Queen, eine Monarchin mit feinem Humor, vis-à-vis nicht nur mit Staats- und Regierungschefs. Auf dem roten Teppich traf sie einst schon Hollywood-Größen. And then Marilyn Monroe herself. Und ließ sich von den Schauspielern nicht in den Schatten stellen. Wer sie wirklich war, hinter der königlichen Fassade, wussten nur wenige. I'm in heaven. Ihre Lieblingsmusik, die ihrer Jugend, etwa von Fred Astaire. Und der ABBA-Klassiker Dancing Queen. Im Gespräch mit einem BBC-Journalisten soll die Queen gesagt haben, das ist mein Lieblingslied, schließlich bin ich die Queen und ich liebe es, zu tanzen. Er stoppte gestern die Musik für sie. Elton John unterbrach angesichts der Todesnachricht sein Konzert in Kanada. Ich bin 75 und sie hat mich mein ganzes Leben begleitet. Ich bin sehr traurig, dass sie jetzt nicht mehr da ist. Andere Musikgrößen trauern im Netz. Die Rolling Stones sprechen der Königsfamilie ihr Mitgefühl aus. Barbara Streisand postet einen Schnappschuss. Ganz privat, ohne Krone, zeigte sie schon 2016 die Starfotografin Annie Leibovitz. Die Queen, ein Familienmensch. Im letzten Sommer dann ein ungewöhnlicher Gast. Paddington Bear verletzte bei der Tea Time erst das königliche Benimmprotokoll, entlockte der Queen aber dann ein gut gehütetes Geheimnis. Woher nahm Ihre Majestät eigentlich ihre Energie? Der Bär hat ja immer was zu knabbern dabei. So do I. I keep mine in here. For later. Der Bär zieht den Hut, stellvertretend für uns alle. And thank you for everything.